an, ne? Ja, ja. Leider Auto leer. Echt? Wie läuft es? Hier, wir denken, es steht. Junge, was für einer Junge. Aber Bro, guck mal, so bekomme ich sehr viel Respekt von den anderen. So von Winter, wo keiner fährt. Bro, hier, es fährt gar keiner Motorrad außer ich. Wallah, Bruder. Ich hab leider keinen Akku mehr. Ich will auf jeden Fall Geld dafür tanken. Bruder, ich seh nichts, Wallah, ich seh nichts.
Alles wenig. Oh Junge. Oder ich fahre, glaube wieder nach Island. Warte. Also die Kette und so, Kettenklappern ist nicht so Ding, aber die das heißt, das ist passen. Ich will das nächste Lied. Aber Siri, ich kann das gerade nicht. Oh Siri. Oder sie gar nichts. Das ist ehrlich. Junge, aber sie nicht. Ja, ich glaube hier. Oder aber, oder sie ja gar nicht mehr. Walla. Oder ist sie gar nicht. Ey, ich habe jetzt das wieder nach Hause. Ey, Wallah, Bruder, ich sag dir ehrlich, ich bekomme nicht so Wallah. Bruder, das ist schön. Ey, aber, es macht Spaß. Wallah. Es macht Spaß. Wallah, es macht Spaß. Aber das Ding ist halt Ding. Mein, wie sitzt du? Oder aber wie es auch schneit, ne? Wallah. Oder herbe geil. Wallah. Oder ich bin voller Schnee, ha. Wallah, ich bin voller Schnee. Ey, die gucken und so, denken sich, Junge, was macht der da? Oder ich bin voller Schnee einfach. Das ist crazy.
Und das Ding ist, ich hab gar keine Scheibe mehr. Wo ich mir so denke, Bruder, so, ja, ne, also, ne, weggeht, aber Bruder, ich sag dir ehrlich, hast geklickt. Es macht Spaß, valla. O zaman dışarıda ölçülerim aslında. Aber şimdi erstmal oder ist das guck mal, seh mal, Moment. Oh, oder Junge, ja, das Ding ist, ich komm Schnee voll.